Fritzchen, Fritzchen, komm zu mir. Komm her. Sagt mir euren Namen. Sagt mir euren Namen. Na, macht schon. Hans-Uwe Arendt. Und du auch, Fritzchen. Sag mir euren Namen. Fritz Luttke. Fritz Luttke Arendt. Und jetzt hört mir gut zu. Ich möchte, dass ihr nach Litauen geht. Erinnerst du dich an den Hof, auf dem wir letzten Winter waren? Gib das Amulett der Bäuerin. Sie werden sich um euch kümmern. Ganz bestimmt. Und dort bekommt ihr zu essen. Mein großer Hans. Versprich mir, dass du Fritzchen dorthin bringst. Ja? Du musst auf ihn aufpassen. Und ihr müsst zusammenbleiben. Egal, was passiert. Und ich finden wir das nicht. Doch. Erinnere dich. Ihr müsst über die Memel. Und dann nach Osten. Immer nach Osten. Und was mit dir? Ich komm nach, sobald's mir besser geht. Meine Jungs. Ich hab' euch so lieb. Ich hab' euch so lieb. Sagt mir euren Namen. Hans-Uwe Arendt. Fritz Lottke Arendt. Meine Jungs. Und jetzt hört mir gut zu. Ihr müsst zusammenbleiben. Egal, was passiert. Vergesst nie, wer ihr seid. Schnell, wir sind jetzt nicht hinter uns. Fritz Lottke Arendt! Wo willst du eigentlich hin? Ich versuch' nicht zu verhungern. Ich kann nicht mehr. Ich kann nicht mehr. Du denkst an deinen Bruder, oder? Du wirst ihn wiederfinden. Vergesst nie, wer ihr seid. Vergesst nie, wer ihr seid.